Willkommen zu diesem Video heute mit diesem Audi A4 und einem Renault Twingo. Warum die beiden jeweils hier sind, erfahrt ihr nach dem Intro. Ich wünsche euch mit dem Video ganz viel Spaß. Der Audi hat zwei Fehler, einmal Zündaussetzer, das haben wir ganz einfach mit Zündspule auf dem zweiten Zylinder in den Griff bekommen. Danach waren die Fehler auch weg und Fehler mit dem Unterdrucksystem und das schauen wir uns mal zusammen an. Genau, hier seht ihr einmal einen Schlauch vom Unterdrucksystem selbst und der ist scheinbar durch das Alter schwach geworden und zieht sich jetzt halt eben durch den Unterdruck zusammen. Und wenn der Motor aus ist, hast du keinen Unterdruck mehr und der Schlauch geht wieder auseinander. Da seht ihr jetzt halt auch ganz gut, dass man den Schlauch jetzt gar nicht mehr so genau als defekt erkennen kann, aber man kann ihn halt zusammendrücken und das ist nicht gerade förderlich. Deswegen macht es auch immer Sinn, sich das Ganze bei laufendem Motor anzuschauen, weil ihr habt ja gesehen, wenn der Motor aus ist, hat er keinen Unterdruck mehr und der Schlauch sieht normal aus. Wenn der Motor an ist, ist der Schlauch zusammengezogen und wir haben ein ganz klares Fehlerbild. Also hier auch ein einfacher neuer Schlauch rein und der Audi läuft wieder. Mal schauen, was mit dem Twingo so ist. Wir haben hier einen Renault Twingo und der soll wohl Geräusche machen, wenn es uneben ist. Wir haben schon mal geguckt oder gefühlt die Federn, hier vorne sitzt nicht. Also geht's jetzt auf der Probefahrt und schauen wir mal weiter. Ich hoffe, man hört's. Jetzt der deutschen Straßenverhältnisse sei Dank kommt die beste Teststrecke für solche Geräusche. Also die vorderen Federn haben wir ja schon gefühlt, allerdings scheint es ja so, als wäre das Geräusch von hinten gekommen, das heißt wir schauen nochmal auf der Bühne, ob die Federn hinten vielleicht gebrochen sind. Das lasse ich einfach mal unkommentiert stehen, ich glaube da kann jeder selbst sehen, was hier kaputt ist. Neue Feder eingebaut und wir schauen jetzt, ob die Geräusche weg sind, aber eigentlich war das ja schon ziemlich eindeutig, würde ich sagen. Das ist doch schön ruhig. Und es ist auch weiterhin so ruhig geblieben, deswegen kann ich euch den Rest der Probefahrt oder einen Teil des Restes in schnellerer Geschwindigkeit zeigen und mich verabschieden von euch. Weiter geht's für euch mit diesem Video hier links und bis zum nächsten Mal. Ciao.